Alle Landschaften haben sich mit Blau gefüllt, Alle Büsche und Bäume des Stromes, der weit in den Norden schwillt. Blaue Länder der Wolken, weiße Segel dicht, Die Gestade des Himmels in Fernen zergehen in Wind und Licht. Wenn die Abende sinken und wir schlafen ein, Gehen die Träume, die schönen, mit leichten Füßen herein, Zümbeln lassen sie klingen in den Händen Licht. Manche flüstern und halten Kerzen vor ihr Gesicht. Die Träume der Wolken, weiße Segel dicht. Die Träume der Wolken, weiße Segel dicht. Die Träume der Wolken, weiße Segel dicht. Das heißt, die Träume der Wolken, weiße Segel dicht. Und da sind die Träume der Wolken, weiße Segel dicht. Die Zeitung wird die Träume in die Schmerzen bis zu einer Neustache.